Jojo Leute, was geht ab bei H2 hier wieder am Start. Heute kommt mal wieder ein Video, wo wir eine dB-Messung machen werden. Nur so eine grobe dB-Messung. Und zwar kennt ihr alle noch Ortguts Karre. Mit dem wunderschönen Dekor. Und zwar hat Toni nur einen Auspuff. Ich hoffe, ich spreche jetzt richtig aus, aber viele kennen den Auspuff. Curly hat den auch drunter, unter seiner EXC. Ne, unter seiner TE. Das ist der Procitius oder so heißt der. Ich hoffe, ich spreche es richtig aus. Ich bin einen Tag schon mal mit der gefahren. Der Sound ist übertrieben geil und die ist auch extrem laut, also viel lauter als meine Husqvarna jetzt vom akustischen her. Wir werden aber gleich mal messen und mal gucken, wie viel Dezibel die hat. Vom optischen her, finde ich, sieht der Auspuff richtig geil aus, weil der einfach, ja, es ist ein Shorty-Auspuff, aber sieht halt richtig geil aus. Also ich finde es, optisch macht es viel her. Einfach schlicht gehalten, nichts drauf in Silber, sieht schon geil aus. Moment, Eike, zum Vergleich. Hier haben wir Ossi seine Karre. Der hat auch jetzt ein FMF drunter. Sieht man ja, der ist um einiges größer. Vorteil bei dem Kleinen ist halt, wenn man jetzt im Enduro fährt, packt sie aufs Maul oder das Heck schlägt ein. Da geht an so einen Auspuff eher Schaden als an den kleinen Auspuff, weil der halt viel weiter nach hinten rausguckt. Ja, ansonsten, hier haben wir auch FMF, da auch FMF. Toni ist der Erste, der kein FMF hat. Ja, von den ganzen haben wir ja schon dB-Messungen gemacht. Jetzt gehen wir mal gucken, was Ortguts macht. Wir werden die erstmal kurz warm laufen lassen. Ach so. Hier gut zum Vergleich. Die hatte ich mal geordert für mich selber. Aber ich habe ja meine mit Schrumpfschlauch gemacht, komplett in normalen Schwarz. Und bei Toni, ja, die hatte ich ja bestellt so gesehen, die habe ich den Toni gegeben. Sieht aber ganz cool aus, ne? Ja, passt. Aber man muss überlegen, die kosten 40 Euro oder so. Und jetzt kommt mal mit, ich zeige euch mal kurz bei meiner nochmal. So, hier haben wir meine. Das ist ganz normaler Schrumpfschlauch. Oh, ist jetzt halt komplett schwarz, ohne Aufdruck. Ganz normaler Schrumpfschlauch. Aber da bezahlt man, oder habe ich 8 Euro bezahlt. Und ich finde, sieht optisch geil aus. Und man kann, wenn man will, ja einfach noch einen Sticker drauf machen. Dann sieht es auch ganz geil aus. Ja. So, jetzt erstmal aber als erstes Ortguts Karre 5 Minuten warm laufen, dass der Motor schön warm ist. Und dann machen wir die Messung. So, ich habe jetzt auch noch meine rausgeholt, weil wir können ja direkt mal einen Vergleich machen vom Sound her. Den Procitius versus FMF. Weil mir ist es gerade mal aufgefallen, wo ich die angemacht habe, Toni seine, die hört sich komplett anders an. Also als erstes werden wir mal die beiden nur im Stand laufen lassen und mal hören. Und dann werde ich mit beiden mal ein Stück hier kurz vorbeifahren, dass ihr mal den Soundunterschied hört. Let's go. Regel mal 1. Komm her. So. Standgeräusch. Gas geben. Das war ein Klatsch. Das hört sich übelst geil an, oder? Ja. Aber erstmal was Sound. Hier haben wir 106,1 Dezibel, also die ist leiser als meine. Hätte ich jetzt auch nicht gedacht, oder? Wie laut ist deine? Meine war 113. Ich bin mir ziemlich sicher, dass wir damals 113 Dezibel hatten oder 116.
Okay. Aber die hört sich, also ich finde vom Sound her hört die sich besser an, also hört sich der Auspuff besser an als der FMF, finde ich, vom Sound her. Ich finde den viel knackiger und der hört sich schon geil an. Und jetzt mal zum Vergleich, der FMF. Jetzt werde ich mit der Ausfahrer nochmal ein, zwei Mal hierher fahren. Dass wir da die Maschine nochmal den Sound haben unter Last. Der alte ganz gut. Also die von Toni hört sich besser an. Findest? Ja, finde ich auch. Also ich finde, Toni seine hört sich tausendmal geiler an als die hier. Aber ich finde, der FMF hört sich auch gut an, aber der Pro Citrus hört sich einfach geiler an, finde ich. Der ist einfach kerniger. So, jetzt stellen wir die beide weg. Das war es eigentlich auch schon mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, lasst auf jeden Fall mal ein Like und einen Kommentar da. Und was ich noch sagen will, der Preisunterschied. Der hier kostet, okay, das ist jetzt der blaue Luxierte aus Titan, der kostet 400 €. Der normale FMF in Silber kostet 200 €, ne? Ich glaube 220 € kostet der. Und der Pro Citrus, der kostet gerade mal 160 € neu, also echt günstig. So, also bis zum nächsten Mal, bis dann, ciao, ciao und tschüss.